Hi, Mali, viel zu Dank für den Follow. Tschüss, Tschüss, Scholle. Endfollow, endfollow. Was? Hallo? Hörst du auf damit? Scholle, Bräser, streamt einer von euch nach der Runde noch weiter? Nein. Nee, heute nicht. Okay, gut. Du musst mich noch jemand anderen suchen. Was ist denn? Was ist denn? Ey, aber erst alle, okay, tja. Ich frage nur nach, weil dann weiß ich, wer nicht raiden will. Ich weiß nicht, ob Master eventuell streamst du auch gerade, oder weiß ich nicht. Ja. Was ist denn? Du hast doch schon einen zum Raiden. Oh, shit. Wenn du gleich noch weiter streamst, dann bei deinem Raiden rein. Das ist ein schlechter Mensch, wie die Leute. Auch ein schlechter Mensch, wie die Leute. Nee, nee, nee. Die Grüne war nice. Die ist doch nach vorne, du bekloppen. Ey, mein Pia. Toll. Du Arschkeks. Ich bin einfach vorbei. Oh, scheiße, geht's ja nach links. Ich verstehe schon, du hast ja deine Beute, okay. Edelack, eine Banane. Ja, die war gut von mir, ne? Ey, Schudel. Ja. Danke für den Hinweis. Gut. Ich dachte, ich sag's mal. Oh, shit. Natürlich kommt jetzt wieder ein blauer, nur weil ich wieder rosser bin. Scheiße, Taxi. Ich hab's Taxi gekriegt. Ja, willst du niemanden roten? Sag das doch. Vielleicht, ähm, wir sind gerade im letzten Cup, aber wenn du noch drei rein mitspielen willst, auch schon bezeichen FC. Na, wer ist denn eigentlich vorne? Ist das im Bot gerade? Halt's Maul. Boah, hast doch. Wow. Das war echt ein Bot. Ein Küsschen aufs Küsschen. Nein. Nein, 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 nicht Paper. Nicht Paper, aber nicht er. Oh Gott, die rote Backshot, Alter. Uh, da hab ich ihn anfliegen sehen, ey. Hast du mich schon schnuppern hören? Ach, du bist das. Mensch, ha, ewig dich gesehen. Oder gehört, lesen. Hast du aufgepasst, was in meinem Chat stand? Nein, hab ich nicht. Wie denn? Ich hab alles aufgezeigt. Ah, der wird reingeschrieben. Gute Abend, Gruß aus Holland. Gruß aus Holland. Bring Gras mit. Oh, Mann. Immer diese Vorurteile. Hä? Immer diese Löcher in den Hosen. Hä? Ich dachte, die Löcher sind im Käse. Ich bin so. Ah. Ich komm wieder schon das Map hier. Was ist los? Find ich gut, wa? Map Map. Oh, ey, ey, ey. Nö. Nö, einfach nö. Dann nicht. Ach, stimmt. Hallo. Hallo? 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 Oh, scheiße, Bowser, die Banane. So recht. Ah, hier, bitteschön. Wisst ihr, warum Mario eigentlich schon, wenn ich im Internet unterwegs ist? Also wenn ich hier. Boah, alter. Einfach im Keim ersticht. Wer ist denn hier, der Franzose? Den Witz jetzt, ne? Den Witz, ne? Ja. Au. Hahaha. Diese, diese, meine, meine Fitz im Stream sagt's gerade. Gute Idee vom Spiel Schulde zu bevorzugen. So nämlich. Ne. Versteht nicht. Was? What the shit? Was ist denn mit diesem Typen bei dir im Chat los? Also ich sag mal so, es ist kein Typ. Also ich bin die im Quarkbeschützten. Ach, wozu spinnst du, ja? Zumindest wenn sie genauso ist. Ja, ich merk schon. Du sagst aber sympathisch, okay. Boah, nehmen wir das Alte. Boah. Hau, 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 hau. Hey. Marcel. Aua, ich wurde gefressen. Die rote weiß ich für dich. Oh, der Käse. Käse, Junge. Ach, Gottverdomme. Da liegen eine scheiß Grüne hier vorne. Uh, uh, uh. Nee, nee, rotverdomme. Geh es. Genauso wie Den Haag. Das ist nicht Den Haag, das ist Den Haag. Bowser, weg mit dir. Uh. Eine Sekunde erst. Und die blaue geht auf. Nein, Problem, Digi. Kein Problem. Alle, die mit Marika spielen, werden für mich sofort. Oh. Mal gucken, was war Clown. Na. Clown-Fisch. Einen grünen Panzer, ich könnte kotzen. Du hast keine Walfisch. Ich finde schon, es ist schon ein Zürmer-Tlamier, ne? Dann bist du Walfisch. Aber was willst du tun, Fisch? Du hast keine Walfisch. Und Rode-Böckschutz. Wir haben vier Zimmer hier. Oh, oh, oh. Wann schüttel die Rote. Wann Rote Schöner-Kind. Oh, du hast gut gemacht. Ach, Nutzer. Ah, Malifitz, kennst du dich doch. Natürlich bin ich frech. Ja, ich habe mich da wieder bei Marländer beliebt. Du machst dir, oh Mann. Oh. Für Cs hier tut es mir leid, aber das war, oh, das war so schön. Letztes Mal, der KS hier in Ruhe. Oh, mein Kipps. So hat er sich gerade gefühlt, oder sie wahrscheinlich, ja. Nein. So. Uh. Letztes Rennen, ne? Vorletztes. Vorletztes, genau, glaube ich. Schaut, ob wir noch reinkommen, der Pless. Wir Zeit für Hei, Herr Bubu. Schon ein bisschen, ne? Schon ein bisschen. Nein, du schaffst es nicht. War nicht so früh wie sonst, aber früh. Amazing. Das ist schon vom Vorsteil, wenn er gerade mal hier so. Schubst mich nett. Oh mein Gott, oh mein Gott, geh weg. Bumpst ihn jetzt erst recht. Au, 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 hallo, warum werde ich hier so gebummst, warum? Zu, da war ich. Oh, scheiße, da bist du. Ja. Oh, ne. Was? Oh, da. Was? Du kickst mich nicht. Was? Wo wird Hackfresse zensiert? Das war es wesentlich so. Das war es auf jeden Fall nicht, aber es ist okay. Wurde bei mir im Chat gerade geschrieben. Das Wort Hackfresse wird zensiert. Du kickst mich nicht, Master. Stopp. Ein. Stopp. Was leere Versprechung. Das hast du in den letzten Runden immer gesagt. Jetzt hast du einen neuen Master, wa? Naja. Witzig. Wie heißt das so? Was ist das? Ich glaube, die Lobby ist kaputt, ey. Junge. Oh, Feuer! Das ist schon komisch zu fahren, ey. Aber egal. Ich krieg dauernd zwei Alten zum Abkommen. Nein! Warum krieg ich denn hier einen Roten auf den Arsch? Oh, shit. Das war jetzt doof. Wer war das denn? Oder was war das gerade? Ich glaube, er ist gestorben. Ich habe einfach mehr. Er hat keinen Bock mehr. Ich will auch nicht mehr. Oh, nein. Ich bin leid und sie eigentlich alle nur durch die Runden. Wer hat denn hier die scheiß Bananen gelegt, Alter? Ding rennen, oder? Ich krieg jedes Mal zwei Bananen auf dem Ersten. Nein, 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 nein. Oh, scheiß, da war ein Baum. Oh, Gott, ey, kacke. Ja, das habe ich versaut. Oh, da war auch so eine asoziale Banane, ey. Noch eine blaue, Respekt, Alter. Nein! Nein! Da hat der Blitzer zuerst kommen können! Oh! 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 trock mal zu hart! Manchmal so fühle ich mich! du hast dir gar nichts zu melden in your face aber sobald du da raus bist mein freund dann wird mein name angezeigt gelegentlich groß in der zunge groß in der zunge mich verarschen jawohl jawohl verarschen der zug der zug hat keine bremse das war meine kann ich voller stolz verkünden als ob er noch ein stern hat so der scheiße vollkommen kaputt ich wünsche euch allen noch eine angenehme nachkur auch wenn ihr bei mario kart wixer seid armen du bist doch leider Marcel